Heute mal wieder ein kleiner Special-Part von Just Dance 2021, der eigentlich Just Dance Unlimited heißen soll. Aber eigentlich auch nicht, denn es hat ja schon was mit dem jetzigen Just Dance 2021 zu tun. Denn die erste Season geht weiter. Ich habe euch ja schon an, kurz vor Heiligabend war es, also irgendwo da Anfang, Mitte Dezember rum, da habe ich euch ja schon den Trailer vorgestellt zur ersten Season. Die ist gerade für diejenigen unter euch, die Just Dance Unlimited haben, wirklich interessant, denn da gibt es neue Wettbewerbe im Online-Modus, dem World Dance Floor, und eben auch neue Tänze und Songs, die dazugehören, gibt es im Laufe dieser Season immer wieder. Und deswegen habe ich diesen Spezialpart jetzt hier aufgenommen, denn am 14.01.2021 kam der neueste Tanz hier drinne vor. Und den gucken wir uns jetzt vielleicht einfach mal zusammen an. Ich bin nicht so begeistert gewesen davon. Ehrlich gesagt war es jetzt nicht unbedingt gerade meiner, also sowohl der Tanz nicht, als auch der Song nicht. Ich bin eigentlich ein Fan von Nicki Minaj, von einigen ihrer Lieder, aber wie man an diesem Lied kennen kann, macht sie auch gerne mal Kooperationen mit anderen Sängern, die ich jetzt nicht ganz so dolle finde. Aber gut, ich habe es mir trotzdem angeguckt und um diesen Song geht's hier. Carol G singt Tusa. Man sieht, es ist sehr viel Pastell, sehr viel Rosa. Genau mein Geschmack. Wer mich kennt, weiß, ich bin eigentlich von Rosa überhaupt nicht begeistert. Ich mag Rosa gar nicht. Aber gut, es ist ein neuer Tanz, ein neuer Song, der dazugekommen ist. Laut Just Dance 2021 Season 1. Und den gibt es, wie gesagt, seit dem 14.01. Da könnt ihr das jetzt eigentlich ununterbrochen, wenn ihr Just Dance Unlimited habt, könnt ihr den ununterbrochen tanzen. Die Inszenierung ist auf jeden Fall sehr, sehr märchenhaft, also wird dem Thema gerecht. Nur, ich glaube, ich habe mich nicht so wunderschön bewegt wie sie. Man könnte sogar meinen, dass es ein bisschen was mit Ariel zu tun hat, ne? Ich meine, hier rote Haare, Muschel, Seifenblasen, Brüste, hat doch alles was mit Ariel zu tun. Tatsächlich war es dann aber letztendlich der Part von Nicki Minaj, wo sie gerappt hat im Hintergrund. Im Hintergrund halt, wo sie ihren Part zum Rappen hatte. Genau, der jetzt zum Beispiel. Der hat mir viel besser gefallen. Also von den Tanzmoves her. Die waren irgendwie ein bisschen stimmiger, fand ich. Das andere war mir ein bisschen zu viel Geschwinge und ich bin so der Zackige, ne? Wie das jetzt hier. So, zackig. Aber jetzt zeige ich euch ganz zackig, wie ich mich angestellt habe. Ya no tiene excusa. Hoy salió con su amiga. Dice que pa' matar la tusa. Que porque un hombre le pagó mal. Está dura y abusa. Se cansó de ser buena. Ahora es ella quien los usa. Que porque un hombre le pagó mal. Ya no se le ve sentimental. Dice que por otro man no llora. No, pero si le ponen la canción. Mala. And then you kicking and screaming a big toddler. Don't try to get your friends to come holla, holla. Ayo, I used to lay low. I wasn't in the clubs, I was on my J-O. Until I realized you an epic fail. So don't tell your guys that I'm still your bae-o. Cause it's a new day, I'm in a new place. Getting some new d***, sitting on a new f***. Cause I know I'm the baddest you ever really met. You searching for a better d***, and you ain't met her yet. Ayo, tell him to back off. He wanna slack off. Ain't no more. You gotta, it's me and Carol G, we let them racks talk. Don't run up on us cause they letting the max off. Pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero la de buen buzón. Será porque con otra está viendo que otra se puede amar. Un shot para la pierna profunda. Seguimos gastando la funda. Otro shot para la mente. Pa' que el recuerdo no la atormente. Ya no le copia nada. Su ex ya no
queen. We the queen. Hier habe ich euch jetzt nochmal aufgelistet bzw. aufgezeigt. Ich habe selbst die Liste nicht erstellt. Ich zeige sie euch nur, was bei Just Dance 2021 Season 1 Teil 2, kann man das so sagen? Das ist ein ziemlich langer Titel, aber eigentlich stimmt's ja, was da alles beinhaltet ist. Also ihr könnt jetzt hier sehen, Saisonwettkämpfe gibt es, 3 Wochen lang tägliche Happy Hours, ja, noch um 2 Uhr, 7 Uhr und 17 Uhr und eben diese neuen Tänze, die dazugehören. Am 14. Januar eben Karol G und Nicki Minaj mit Tusa und einen anderen, den ich natürlich wieder in alter, guter Manier komplett spontan und ohne vorher zu üben getanzt habe. Und zwar war das Born to be Wild von Steppenwolf. Und Alter, wie geil ist das denn bitteschön? Hätte ich nicht gedacht. Ich bin froh, dass der noch dazugekommen ist, weil tatsächlich, wie gesagt, dieser Tusa-Song war mir dann doch ein bisschen zu... Blablabla. Ich wäre fast eingeschlafen beim Tanzen, sei mal ganz ehrlich. Und ich habe gedacht, Born to be Wild ist genau das passende Gegenstück dazu. Da hat Ubisoft offensichtlich mal richtig gut was gemacht, denn man hat hier wirklich für beide Seiten was. Für diejenigen, die es ein bisschen gediegener haben und für diejenigen, die mal so richtig abrocken wollen. Und deswegen seht ihr jetzt hier meine Version von Born to be Wild in total spontan und mit schlechtem Timing. Bitteschön. Be wild.
Und das war's auch schon wieder. Wer gut aufgepasst hat bei der Auflistung von gerade eben, sieht, dass im zweiten Teil der ersten Season von Just Dance 2021, ich kann mich nicht dran gewöhnen, dass das so lang geht, wer aufgepasst hat, sieht, dass jetzt jede Woche zwei kommen, und zwar 3 Wochen lang. Also das heißt, jetzt kamen die ersten 2 neuen Songs in der Unlimited-Liste. Nächste Woche kommen wiederum 2 und darauf die Woche kommen wiederum 2. Das heißt, ich werde jetzt noch 2 weitere Special Parts machen. Ich hoffe, ihr freut euch darauf. Und natürlich werde ich zwischendrin aber auch immer wieder die üblichen Songs, die uns noch fehlen, von Just Dance 2021 tanzen und vielleicht mit dem ein oder anderen Vorschlag von euch oder einfach etwas, was ich selber interessant finde und was ich gerne mit euch mal durchgetanzt und durchbesprochen haben möchte, falls es irgendetwas ist, wo eine Geschichte dahinter steckt. Beispielsweise der Song, bei dem ich meine Jungfräulichkeit verloren habe. Das weiß ich gar nicht mehr, bei welchem Song ich das verloren habe. Es war bestimmt so ein richtig, richtig romantischer Song. So was richtig Romantisches, so was wie Sexbomb. Oder Prince Kiss. You don't have to be beautiful. Gibt's den auch? Oh, den würde ich gerne mal tanzen. Da gibt's bestimmt richtig, richtig coolen Song. Prince? Prince ist doch cool, Alter, oder? Ach, ich werd alt. Heutzutage ist das nicht mehr cool. Heutzutage ist was anderes cool. Capital Bra oder sowas, das ist cool. Den gibt's zum Glück hier nicht. Gut, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal, Leute. Macht's gut und die Bewertung nicht vergessen. Tschüss.